Hilfe, angepasst. Ja. Mama, es geht, es geht. So, da sind wir wieder zurück in unserem Stream. Hä? Ja, dann 2 Sekunden, 2 Sekunden, 3 Sekunden, 4 Sekunden, 5. Nein, es ist oben. Ja, ich sehe da dann 5 Sekunden. Okay. Komm mal nicht raus. So, Warum haben wir zwei gleichzeitig Zuschauer? Weil einer davon sind wir und der andere ist Der Jano. Während dem Duschen. Okay, easy. Marktbewertung 1. Juhu! So, mein. Vielleicht ist der die ganze Zeit Zuschauen gewesen. Ja, ich weiss doch nicht. Ich weiss nicht mehr, ob der Scheiß gelaufen ist oder nicht. Oder der Scheiß da angehalten hat. Hure. Hör auf. Oh! Oh, den haben wir vorher gespickt. Fick dich. Sonst setzen wir da, keine Ahnung, Grafik. Ja. Ich geh schnell aufs Oh, ja, es sieht über Okay, ich kann noch nicht. Oh. Das Spiel ist schwer. Warum schauen uns zwei Leute zu? Also einer sind mehr, aber. Jetzt ist no. What the fuck? Nein, schau doch. Jetzt ist es zwei. Ja, aber gleichzeitige Zuschauer, no. Ja, aber jetzt haben wir 26, es sind zwei. Völlige komische Pflege. Laden! Jetzt ist es noch. Jetzt ist wieder einer. Streng, ja, du kannst, du hast genug gekostet. Also, hast du. Ich geh schnell aufs WC. Ich, das ist das Einzige, oder? Okay. Weil uns das WC haben wir nicht da rein können, nein, ist nicht gegangen. Oha. Oh, bitte.